Daar u 11 Turnmeisterschaften kapiteeltje, Promesequence બે બ્રાવો, ફોલ્ગ બે 15. જાન્યુઆર 2021. In Abdres Student Salt Unsaflag ABFLIEGAN. Sabrina and Siban Standen and den Riesigen Glasfenstar and Biobachteteng die Fluxarch and Alice was sonst noch war dem Gesikaten Gebode was HD. Anna, Jenny and einige andere, die Tagebach Futten, Macton Photos and Notieten Dinge. See Leighton Souvenirs. The rest one uns Sassam Joka Heram and Lacte and Janus einige Momente de Unbeschwartheit. Die Trainer and Frau Hayat Kumartan sech weiterhin die Details, Handaten die Passe and die rechtlichen Dokumente MIT unterschrieben Formular für uns Tarne, für den offiziellen Wettbewerb Ausland zu reisen. Frau Hayat besalt weiterhin Rechnungen und stellte sicher, dass genügend Geld für Reisen vorhanden war. Freiwillig Macton Fotos von ihren Tarnen, MIT denen wir als zusammen waren stolzes Grinsen auf unseren Gesichtern. Andere Reisende standen auf den beweglichen Gehwegen in der Mitte des Atriums. Die Mitarbeiter der Flughafens arbeiteten daran, älteren Menschen oder anderen Reisenden zu helfen, die Dienstleistungen wie Rollstühle benötigten. Eine ansalige Anzahl von Anbietern bediente Kunden. Es klang wie ein Flughafen Wohnungen über die Gegensprichenlage, die den letzten Anruf für Reisende zum Einsteigen in ihr jeweiligen Flug anzeigten, den Lambda Wegen, die ältere Menschen und andere zu ihren jeweiligen Toren transportierten, Babyscreen, Jammern und Boxmassen, die von kleinen Kindern kamen, Eltern Jespreche von Rauchen auf der Suche nach ein Rauchlounge, das Klappen von Mixen, die Seche MIT Schnellgeschwindigkeit aus Coffeeshops drehen, das Klingeln der Gäste in den Restaurants und die Aufregung, die Handel Junior Elite-Tarne in ihrer Freude machen. All dice and mehr wo im Wortbereich für Asiana Airlines zu hören. Der Airbus 380 kreuzte MIT eine Geschwindigkeit von 700 Meilen pro Stunde weit über den geschwollenen Vulkan. Ich hatte einen Fensterplatz in der Mitte der Flugzeugs in der Nähe der linken Flügels. Die massiven Triebwerke der Flugzeuge haben viel Kraft verbraucht. Wir waren von keinen Turbulenzen betroffen. Insgesamt war es ein sehr reibungsloser Flug. Wir aßen, schliefen und warten wieder auf, uns zu erfrischen. Laura saß in der Mitte und Kim saß dran der Gangplatz. Wir ante die Eltern ans MIT unseren Smartphones und Tablets sowie MIT dem Unterhaltungssystem der Fluggesellschaft auf der Rückseite der Kopfstützen. Laura und Kim nehmen ein Candy Crush spielen teil. Unser Fahrerschwanz waren durch unsere unbequeme Schlafposition durcheinander geraten. Ich schaute aus dem kleinen Fenster und sah nichts als tief Dunkelheit. Die blinkenden Lichter und der Flugelspitz der A380 waren wie fast in der Luft. Es schien, als war der A380 im Weltraum weit über der Erdatmosphäre fliegen. Wir erreichten die 7. Stunde des einstündigen Flusses. Über das Unterhaltungspanel konnten die Passagiere unter anderem ihren Flugstatus überprüfen. Angeblich waren sowohl die Route als auch die vom A380 zurückgelegte Strecke durch eine Rotlinie angezeigt. Die überwiegende Mehrheit der anderen Passagiere schlief gebügelt was in eine miserable Schlafposition. Die schwarz beleuchtete Kabine gab die Eindruck, dass es nackt war, und die stockdunkle Umgebung machte es ideal zum Schlafen. Die Flugbegleiter machten ihre Runden und bewegten sich regelmäßig die Gänge auf und ab. Nur wenige Passagiere wollten Erfrischungen.
Wir Tarne konnten Orangensaft, eine andere Art von Saft oder Wasser haben, alles andere war verboten. Für uns waren speziell Mahlzeiten zubereitet worden. Unser Koche hatten die Menüs mit den Kochen der Flaggesellschaft geplant, die speziellen Arten von Mahlzeiten für unseren Wartser bereit zu halten. Sobald wir jedoch in unserem Hotel in Hongkong und beim Wettbewerb waren, gingen die Essensstandards für uns aus dem Fenster. Wir waren essen, was verfügbar war, die Trainer were so beschäftigt, sich über eine so triviale Angelegenheit Gedanken zu machen. Wir liefen am International Airport in Seoul, unser Anschlussflug sollte in weniger als 90 Minuten starten. Wir 24 gingen in der Nähe von Tor Aguiar dann trennten wir uns und liefen in all Richtungen innerhalb des Atriums. Der Flughafen bot den Passagieren von Anschlussflügen eine Vielzahl von Aktivitäten. Es gab Gesellschaften alle Art mit ihren Mitarbeitern, die wo ihnen stehen und Passanten mit zeitlich begrenzten Angeboten und Rabatten warfahren. Parfümladen, Souvenirläden, Accessoirenläden, Elektronikläden und endlos Restaurants mit futuristischen elektronischen Geräten waren im gesamten Atrium verteilt. Es gab selbstbetriebene Poliermaschinen und Roboter mit künstlicher Intelligenz, die gestellten Fragen tatsächlich beantworten konnten. Joke bat einen der Robot, uns zum nächsten Roche zu bringen Salon, der Roboter erkannte, dass Joke eine jugendliche Stimme hatte. Es fragte, Fragesteller, wie alt bist du? Joke antwortet, 2024. Ansari Chende Dating, antwortet der Robot. Folge mir. Wir folgten ihm Joke, Jenny, Kim, Anna und ich und bemühten uns, nicht zu lächeln. Der Roboter erkannte tatsächlich andere sich bewegende und stationäre Objekte wie Personen und Wand. Es manövrierte sich diesem Geheim. Als wir am Informationsstolte ankommen, hielt der Roboter an. Wir standen einige Meter davon entfernt. Der Roboter sagte zu den drei Empfangsmitarbeitern, dies 5 Kinder suchten die Rauchlounge. Wenden Sie sich sofort an eine Jugendrechtsbehörde. Wir sprinteten von dort weg und machten uns auf den Weg zurück zu Tor Aguiar. Wir verschwanden unter dem Massander Resende. Wir haben unsere Freude auf dem Rückweg ausgedrückt. Dario Aguiar der Weltmeisterschaften Kapitelche, Promesequence B Bravo, Folge B 15. Januar 2021. In Abdres Student Salt Unsa Flag ABFLIAgan. Sabrina and Siban understanden and den Riesigen Glasfan Star and Biobachteteng die Flugsarsch and Alice, was sonst noch war dem Gesikaten Gebode was HD. Anna, Jenny and einige andere, die Tagebach Futten, machten Fotos und notierten Dinge. Sie lieten Souvenirs. Der Rest von uns saß am Joker herum und lachte und jenes einige Momente der Unbeschwertheit. Die Trainer und Frau Hayat kummerten sich weiterhin die Details, handelten die Pässe und die rechtlichen Dokumente mit unterschrieben Formular für uns Tarne, für den offiziellen Wettbewerb Auslands zu reisen. Frau Hayat bezahlt weiterhin Rechnungen und stellte sicher, dass genügend Geld für Reisen vorhanden war.